Halo? So, jetzt hat man mal einen Test. Jetzt müsste es aber ein bissel laufen. So, jetzt hat man mal einen Test. Jetzt müsste es aber ein bissel laufen. Ja, jetzt geht's. So en Schiet. So, jetzt hat man mal einen Test. Jetzt müsste es aber ein bissel laufen. Ja, jetzt geht's. So en Schiet. Jetzt hört man's aber klicken, ja. Da gibt's aber noch irgendwas. Einen Filter einbauen, hat er gesagt. Da gibt's aber noch irgendwas. Einen Filter einbauen, hat er gesagt. Arikopplung. Oh, dat geit nu al goot, gleev ich. So en Scheiß. Das is ganz einfach zum Einstellen, die Karte. Aber jetzt, glaab ich, hab ich's drin. Jetzt hör ich grad das Klicken, hört ma jetzt wieder. Da muss ich mich nochmal schlau machen. Das kann man auch noch unterdrücken irgendwie. Schauen, was haben wir denn da? Ressourcen. Ah, doch so viel. So, 15 auf 16. Ah, den da vielleicht noch. Ein Dingens. Das. Geschütz. So das. 14. Das war noch mehr so ein Exo. Ja, die kaufen wir uns. Darf die eigentlich beieinander haben? Saftkorn. Ja, 30, Junge, wie bist du narrisch? Ja. Ein ewiges Hin und Her. Überfallen. Ja, jetzt lohnt's. Mal das auf 15. Macht Freude, das macht Spaß. Von der projektemäßig ab da. Was? Den hab ich auch noch nicht. So. Legendär. District Union Ära. Nicht grausam. Ob's legendär aa zum Laufen is mit dem Ding. Test. Union Era, wo war denn der? Der is da. Oh je. Ja, unwahrscheinlich. Keine Munition, oh, das is net gut. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Agent-Ladung gefährdet. Mist. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Da ist keine Munition mehr, da. Gut eingestellt. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Stell mich zu doof. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Moin. Legion-Ladung gefährdet. Ladung gefährdet. Ladung gefährdet. Lebensfunktionen kritisch. Verwundung entdeckt. Shit. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Medizinische Hilfe Oh, nicht. Schnauze voll.